Lieben. Ich bin es, Sophia, und ich freue mich riesig, dass wir es uns heute gemeinsam gemütlich machen, hier vorm Kamin. Es ist einfach, sehr schön entspannend, und ich freue mich, dir ein Märchen vorzulesen, sodass wir gemeinsam schön entspannen und einschlafen können. Es handelt sich um ein Märchen aus den Apfelmärchen, herausgegeben von Sabine Ludgard und Wolfgang Schulze, erschienen beim Königswurth Urania Verlag. Und Volksmärchen, wie hier in diesem Buch, das sind Märchen aus der ganzen Welt, die einfach von Generation zu Generation immer weiter erzählt wurden und irgendwann in so einem wunderschönen Buch landen durften. Und wir werden einfach jetzt mal ein bisschen erforschen, was es hier für unterschiedliche Märchen gibt. Also hier gibt es Märchen aus der Anderswelt, Märchen über Apfeldiebe und Apfelmädchen, mythologische Äpfel, Äpfel der Liebe und der Reife, Zauberäpfel, Äpfel der Heilung. Also ganz unterschiedliche Kapitel mit unterschiedlichen Märchen. Und ich habe mir ein, wie ich finde, sehr, sehr Spannendes rausgesucht. Also machst dir gemütlich, lehn dich zurück und dann entspannen wir gemeinsam. Wenn du Lust hast, sowas mal live mitzuerleben, dann komm auch gerne in unsere entspannteste Community. In dem Mitgliederbereich findest du dann eben auch Livestreams. Du hast die Möglichkeit, daran teilzunehmen. Also schreib mir auch gerne, wenn du bereits zu meinem Relaxies gehörst, ob du auch Lust hast auf so einen Livestream. So, legen wir los. Und zwar das Mädchen aus dem Apfelbaum. Auch die Apfelblüte hat ihr Geheimnis. Wenn ihr sie im Frühling seht, erinnert euch, dass es einmal einen jungen König gab, der ein großer Jäger war. Wann immer er konnte, ritt er in seine Wälder und jagte von frühmorgens bis spät in die Nacht. Einmal geschah es, dass sich der junge König bei der Jagd verirrte. Plötzlich befand er sich in einer unbekannten Gegend, weit und breit, nichts als öde Wüste. Der König war durstig, aber in der Wüste gab es weder Bach noch Quelle. Als ihm vor Durst schon die Kehle ganz trocken war, erblickte er vor sich einen Apfelbaum. Wer weiß, wie der dorthin gekommen war. An den Zweigen hingen 3 Äpfel, halb rot, halb gelb. Eine Freude, sie zu betrachten. Der König lenkte sein Pferd zu dem Baum und pflückte einen Apfel. Aber kaum hatte ihn aufgeschnitten, da sprang aus dem Apfel ein wunderschönes Mädchen im bloßen Hemdchen und rief mit trauriger Stimme: Wasser, gib mir Wasser. Der junge König selbst war durstig, hatte nichts, die Bitte zu erfüllen. Er schwieg und schaute das Mädchen wie verzaubert an, bis es auf einmal verschwand. Ohne lange zu überlegen, griff der Jüngling nach dem zweiten Apfel, pflückte und zerteilte ihn. Aber auch aus diesem Apfel sprang ein Mädchen, noch schöner als das erste, und auch das bat um Wasser. Der junge König, durstiger als zuvor, schaute es mitleidvoll an und schwieg, bis das Mädchen wieder verschwand. Nun pflückte der König den dritten Apfel, aber ihn aufzuschneiden brachte er nicht übers Herz, denn er dachte an das Schicksal der beiden schönen Mädchen. Mit diesem Apfel
ist es sicher nicht anders, sagt er sich und tritt los, um ein Bächlein oder eine Quelle zu suchen. Sein treues Pferd trug ihn an einen breiten Fluss. Dort sprang der König aus dem Sattel, nahm den dritten Apfel und schnitt ihn auf, und ein Mädchen im bloßen Hemdchen, schöner als die anderen beiden ersten zusammen, stand vor ihm und rief mit trauriger Stimme: »Wasser, bitte, gib mir Wasser.« Der König beugte sich zum Fluss hinunter, schöpfte eine Handvoll Wasser und benetzte das Mädchen von Kopf bis Fuß. Das schüttelte sich und sagte froh: »Hab Dank, Herr, dass du mich gerettet hast. Jetzt gib mir noch deinen Mantel, damit ich hier nicht bloß im Hemdchen stehen muss.« Der König konnte sich gar nicht an dem Mädchen satt sehen. »Gern gebe ich dir meinen Mantel und alles, was ich besitze. Du musst mir nur versprechen, dass du meine Frau wirst.« Dem Apfelmädchen gefiel der König. »Gern will ich dich heiraten, wenn du es möchtest. Du darfst es dir aber nicht anders überlegen und dein Wort nicht zurücknehmen.« »Warum sollte ich mein Wort zurücknehmen?«, sagte der König und lachte. »Warte hier auf mich, ich kehre bald zurück und hole dich in einer goldenen Kutsche.« Dann trieb er sein Pferd an und ließ das Mädchen alleine. Daran tat er nicht gut, denn kaum war er hinter der Wegbiegung verschwunden, da näherte sich dem Ufer eine hässliche Alte, die riss dem Mädchen mit der einen Hand des Königs Mantel herunter und stieß es mit der anderen in den Fluss. Das Wasser war sogleich wieder glatt wie ein Spiegel. Am Ufer blieb die Alte zurück, die warf sich den Mantel um die Schultern und erwartete den Bräutigam. Bald darauf kam der junge König in der goldenen Kutsche angefahren, und schon aus der Ferne rief er froh: »Steh auf, du schöne Frau, auf dem Schloss wird die Hochzeit vorbereitet.« Doch die Freude des Jünglings dauerte nicht lange. Er sah an der Braut zwar seinen Mantel, aber ihr Gesicht erkannte er nicht. Statt der schönen Jungfrau krümmte sich unter dem Mantel eine alte Hexe. Dem König krampfte das Herz zusammen. »Sag, bist du es, Apfelmädchen?« fragte er. Die Alte krächzte: »Ja, ich bin's. Und nun erfülle, was du versprochen hast. Oder hast du es dir anders überlegt?« Der Jüngling wusste nicht, was er denken sollte. War das wirklich sein Apfelmädchen? Stellte es ihn nur auf die Probe? Traurig setzte er die Alte in die goldene Kutsche und fuhr mit ihr zu seinem Schloss. Als die Leute die Braut erblickten, als sie die schreckliche Alte sahen, verzweifelten sie und konnten es gar nicht glauben. Einige lachten, die anderen weinten. Es war eine traurige Hochzeit. Am traurigsten von allen aber war der Bräutigam, der darauf wartete, dass sich die Alte wieder in seine schöne Frau verwandelte. Aber die wurde immer hässlicher. Der König konnte sie gar nicht mehr anschauen. Kaum war die Hochzeit vorbei, kehrte er alleine in sein Gemach zurück und setzte sich ans Fenster. Da flog ein weißes Täubchen herein, setzte sich auf die Fensterbank und schaute ihn an. »Täubchen, was hast du mir gebracht?« fragte er. Mit menschlicher Stimme sprach das Täubchen: »Junger König, Guru, Guru, du bist betrogen, hör gut zu, hast dich mit großem Glanz vermählt, doch nicht die richtige gewählt.« »Was sagst du da?« rief der König verwundert, aber bevor das weiße Täubchen fortfahren konnte, schlug die Alte an die Tür des Gemachs und rief: »Öffne, König, mit wem sprichst du?« »Mit niemandem«, antwortete der König, und das Täubchen huschte durchs Fenster in den Garten. Vergeblich durchsuchte die Alte alle Ecken. »Ich finde schon heraus, mit wem du hier redest«, krächzte sie auf der Schwelle und schlug die Tür hinter sich zu. Am Tag darauf war es nicht anders.
Kaum war Mittag vorbei, eilte der König von der Tafel in sein Gemach und setzte sich ans Fenster. Da kam wieder das weiße Täubchen zu ihm herein und gurrte so traurig, dass es dem König weich ums Herz wurde. Sag, Täubchen, was willst du von mir? Und mit menschlicher Stimme sprach das Täubchen: Junger König, Guch, Guch, du bist betrogen, hör gut zu, hast dich mit großem Glanz vermählt, doch nicht die richtige gewählt. Im Fluss muss die echte liegen, sanfte Wellen sie in den Schlaf wiegen. Was sagst du da, Täubchen? Fragte der junge König. Aber bevor das weiße Täubchen mehr erzählen konnte, pochte die Alte wieder an die Tür. Öffne, König, mit wem sprichst du? Mit niemandem, antwortete der König, und die Taube schwirrte durchs Fenster in den Garten. Vergeblich durchsuchte die Hexe alle Ecken. Ich krieg schon noch heraus, mit wem du da andauernd redest, drohte sie und schlug die Tür zu. Auch am 3. Tag verließ der König nach dem Essen die Tafel, eilte in sein Gemach, schloss die Tür 7-mal hintereinander zu, aber die hässliche Alte schlich sich ans Schlüsselloch und hörte und sah alles. Kaum hatte sich der König ans Fenster gesetzt, flog das weiße Täubchen auf seine Schulter und gurrte. Junger König, go, go, du bist betrogen, hör gut zu. Hast dich mit großem Glanz vermählt, doch nicht die richtige gewählt. Im Flusse muss die echte liegen, sanfte Wellen sie in den Schlaf wiegen, ruht in des Flusses tiefer Nacht. Wer weiß, wann sie jemals erwacht. Was sagst du da, Täubchen? Fragte der König zutiefst erschrocken. Aber noch ehe das weiße Täubchen mehr sagen konnte, klopfte es an der Tür. Es war der Diener des Königs, den die Alte geschickt hatte. Sie holte inzwischen den Jäger und führte ihn in den Garten. In des Königs Gemach fliegt dauernd ein Täubchen. Wenn es herauskommt, schieße es ab, bring es mir, so lass ich es dem Kopf abschlagen. Es dauerte nicht lange und das weiße Täubchen schwirrte aus dem Fenster. Das Klopfen an der Tür hatte es aufgeschreckt. Der Jäger zielte, schoss und traf. Blutüberströmt fiel das Täubchen zu Boden. Der Jäger hob es auf und brachte es der Hexe. Hier hast du, was du verlangt hast, Herrin. Die hässliche Alte nahm das Täubchen und warf es in das Kaminfeuer. Nun bleibt es auch nicht ein Federchen von dir übrig. Und wirklich alles verbrannte zu Staub und Asche. Doch im Garten, wo das Täubchen zur Erde gefallen war, lagen 3 Blutströpfchen. Über Nacht schlugen die Tröpfchen Wurzeln, bis zum hellen Tag wuchs aus den Wurzeln ein Sprössling, mittags war aus dem Sprössling ein Apfelbaum geworden. Und am Abend trug der Baum eine Blüte, die einen herrlichen Duft verbreitete. Dem alten Gärtner tat die Blüte leid. Spät bist du aufgeblüht, ein Apfel wird nicht mehr aus dir, der Herbst steht vor der Tür, schon weht der Wind über die Stoppelfelder. Und bevor der kalte Wind die Blüte abreißen konnte, pflückte sie der Gärtner und stellte sie an eine Vase ans Fenster. Seht, die Blüte, sie war im Haus des Gärtners. Doch nun geschahen dort wunderbare Dinge. Als der Alte am ersten Tag von seiner Arbeit kam, blieb er wie angewurzelt in der Tür stehen und staunte. Alles war aufgeräumt, das Zimmer gefegt, das Bett gemacht, die Tassen und Töpfe standen ordentlich auf dem Wandbord.
Dabei hatte er doch die Tür verschlossen, bevor er aus dem Haus gegangen war. Am Tag darauf war es nicht anders. Alles war sauber und aufgeräumt, doch zu sehen war niemand. Am 3. Tag ging der Gärtner wie immer in den Garten, doch kehrte er heimlich über den Hof in die Hütte zurück. Er schlich sich in die Kammer und konnte nun beobachten, was geschah. Als es in dem Häuschen still geworden war, sprang die Apfelblüte aus der Vase und kaum hatte sie den Fußboden berührt, wurde daraus ein wunderschönes Mädchen im bloßen Hemd. Das machte sich flink an die Arbeit, schüttete das Bett, fegte das Zimmer, ordnete die Teller und Tassen und Töpfe auf dem Wandbord. Da öffnete der Gärtner die Tür. Die Jungfrau aber erschrak und rief: »Wasser, bitte gib mir Wasser.« Der Alte nahm eine Kanne, holte Wasser aus dem Brunnen und besprühte die Jungfrau von Kopf bis Fuß. Freudig schüttelte sie sich. »Hab Dank, guter Mann, du hast mich gerettet. Jetzt gib mir noch einen Kittel.« Der Gärtner reichte ihr ein Kleid seiner verstorbenen Frau. Dann rief er ins Schloss. Am Schloss begegnete ihm der junge König. »Kommt mit, edler Herr, und seht, was geschehen ist.« Er führte den König in sein Häuschen. Der traute seinen Augen nicht. Im Zimmer stand sein Apfelmädchen. Nun erzählte die junge Frau, was sich zugetragen hatte, wie sie von der Alten in den Fluss geworfen worden war. Und von dem Gärtner und dem Jäger erzählte sie auch. Das weiße Täubchen war ich, der Apfelbaum unter deinem Fenster wuchs aus meinem Blut. Ich bin nun erlöst, aber meine beiden Schwestern fliegen noch immer als weiße Täubchen umher. Wir waren nämlich 3 Königstöchter, bevor uns die alte Hexe verzauberte. Erst mit ihrem Tod wird der Bann von uns weichen. Da schwirrten 2 weiße Täubchen zum Fenster herein und setzten sich der Jungfrau auf die Schulter. Sie freuten sich, dass ihre Schwester wieder ein Mensch war. Der junge König küsste seine echte Braut, mit der falschen Königin aber nahm es ein böses Ende. Und als auch die beiden Schwestern wieder ihre menschliche Gestalt angenommen hatten, hielten sie eine glückliche Hochzeit. Der junge König und das Mädchen aus dem Apfelbaum. Ein Märchen aus Böhmen. Ja, meine Lieben, ich hoffe, euch hat das Märchen gefallen und dass ihr schön entspannen konntet. Wie immer freue ich mich, wenn es euch gefallen hat, über einen Daumen nach oben und einen Kommentar. Und lasst auch ein Abo hier, wenn ihr Lust habt auf weitere Videos zur Entspannung. Und damit sage ich dir wie immer eine gute Nacht. Schlaf schön, deine Sophia. Genau, hier oben findest du ein weiteres Video, so wie hier auch Hörspiel und Speed Relax Training sowie ein Abo.